Schau zusammen und herzlich willkommen zu diesem neuen Video mit dem Siru und dem Michito. Wir sind jetzt ein neues Squad, nämlich die Superhelden-Gang. Und jetzt machen wir ein „Wer ist es“ mit Superhelden. Und ich fange schon gleich an und nehme mein Zettel. Ja. Und gebe dir das Zettel. So, Okay. jetzt seht ihr eingeblendet. Vielleicht habe ich es nicht gesehen. Nein, ich kann es nicht erkennen. Jetzt seht ihr sicher, hier, das ist der Michito, das bin ich, das ist Siru. Und jetzt müssen wir erraten, was wir sind. Jetzt könnt ihr alle mal raus, weil es ist mein Video, danke. Also ihr rate jetzt. Hä? Bin ich eine Frau? Nein. Fuck, also ist der nächste dran. Also, bin ich ein Mann? Ja. Ja. Bin ich stark? Ja? Bin ich schon immer stark gewesen? Nein. Bin ich der Captain America? Nein, das ist Siru. Also, bin ich ein Mann? Ja. Bin ich stark? Ja. Wie so eine Idee ist, aber bin ich schon immer stark gewesen? Nein. Entschuldigung, sind Sie nicht der Sebu von den Fitzos? Ja, Ich bin der größte Fan. Danke. Hast du mein Autogramm? Nein, wir sind gerade im Film. Ah, sorry. Danke. Das war ein Green. Link in der Beschreibung. Also, bin ich mega schnell? Tendenziell ja. Nein. Habe ich einen roten Anzug? Ja. Kann ich gut klettern? Keine Ahnung. Kann ich gut klettern? Nicht schlecht klettern. Also Nicht schlecht klettern. Okay, Frage nach Frage. Habe ich einen ganz hautengen Anzug? Nein. Nein. Nicht? Nein. Okay. Okay. Also warte, was bin ich? Ein Mann. Ich bin stark. Ja. Und ich bin schon immer stark gewesen, haben wir gesagt. Nein, eben nicht. Eben nicht. Okay. Das ist nicht- Okay. Bin ich Marvel? Ein Marvel-Held? Ja, jetzt Ja, vielleicht sind jetzt Haters, die sagen nein. Oh, du bist ein Marvel. Ich glaube Okay. Habe ich ein Logo? Also habe ich Logo? ein Zeichen für das, so ein Ich glaub, Zeichen, das für nein, mich steht? nein, Okay. nein. Es tut mir leid, ich bin zu Du gross. kannst einfach jetzt zurückgehen. Ja, aber weißt du, dann bin ich so weit hinten, dann hört man mich dann schlecht. Dann muss ich hure laut reden. Ja, der redet einfach. Also, habe ich einen hautengen Anzug an? Oder habe ich einen Anzug an? Ja, du hast einen Anzug. Ja. Mhm. Habe ich einen hautengen Anzug an? Ja, das ist schon schwierig, aber ich glaube schon. Frag einfach weiter. Nein. Okay, habe ich ein Cape? Nein. Ja, ich kann klettern, aber auch einfach nicht der Spider-Man. Ich bin nicht Spider-Man. Ja. Ja. Ich bin nicht Deadpool. Ja. Okay. Habe ich... Nein. Habe ich einen Blitz auf meinem Cape? Auf meinem Anzug? Nein. Habe ich meine Kräfte bekommen? Mit der Zeit? Ne, ja. Also hat es einen Moment gegeben, wo ich Kräfte bekommen habe? Ja. Okay. Ist es... Hat es... Ja, was soll ich sagen? Ist es... Gen manipuliert? Nein. Was ist das? Das ist gut. So bin ich drauf. Ja, so bist du drauf, du fetter Riss. Also, ich bin ein Mann gewesen, hat man gesagt. Und ich habe einen hautengen Anzug, aber auch nicht. Heisst, der Anzug ist farbig. Ist der Anzug farbig? Er ist farbig. Also er ist mehrfarbig. Ja. Ja. Was heisst das? Ja, mehr als eine Farbe. Ja, mehr als Beste Definition ever! Ja, schon wieder so einer, du. Ich bin der Beste. Kann man da bitte nochmal den letzten einblenden? Ja, aber wenn du unsichtbar bist, sieht dich niemand. Nein, doch. Bin ich irgendwie mega also so gross oder breit? Er ist tendenziell gross, aber nicht übergross, nicht übermenschlich gross. Tendenziell ja. Du bist gross. Bin ich bei den Avengers? Ja. Bin ich Hulk? Nein. 079 hat sie gesagt. 079 hat sie gesagt. Nein. Nein, das zählt nicht. Das zählt nicht. Bin ich auch bei den Adventures? Ja. Aber ich habe gesagt, ich bin hönne schnell. Ja, tendenziell. Ich bin tendenziell. Und ich habe keinen Blitz. Nein. Hä? Ich bin nicht der Flash. Ja, stimmt, du bist nicht der Flash. Ja, aber darum fragen die so. Kann ich Blitze verschießen? Nein! Oh Mann! Nochmal, ich bin ein Mann und ich bin stark, aber ich bin es nicht immer gewesen. Also warte, ich bin nicht der Michito. Das ist kein Superheld, oder? Nein. Du bist ja der Michito. Ja, also nein. Bin ich schnell? Ja, also... Es ist nicht deine Hauptfähigkeit. Ja, es ist nicht deine Hauptfähigkeit. Und sowieso, du bist auch nicht unbedingt immer stark. Deine Hauptfähigkeit ist stark. Bin ich grün? Nein. Ja, jetzt ist der Witz draussen, gell? Es tut mir leid, ich bin zu gross. Auf jeden Fall habe ich als Mann einen Bart. Nein. Habe ich denn mehr als eine Farbe in meinem Ding? Ja. Ja. Also, die erste Farbe ist rot, die zweite Farbe ist blau. Nein. Gehöre ich so zu den Klassiker-Superhelden? So die klassischen, wo jedes... Nein, voll nicht der klassische Superheld. Nicht? Nein, voll nicht. Bin ich jetzt Captain America? Ja, du bist Captain America! Ich habe gewonnen! Habe ich Superkräfte einfach so oder brauche ich Anzug? Also brauche ich Anzug? Ja. Ja. Nein, bin ich... Nein. Nein! Bin ich Ant-Man? Ja! Bin ich Ant-Man, Mann! Ja. Sein Film zeichnet sich dadurch aus, dass er recht lustig punktuell ist. Ist jeder Superheldenfilm? Hat er einen rot-schwarzen Anzug? Nein, aber rot stimmt. Das ist mir unfair. Hat er eine zweite Frage? Ja. Ja. Kann er gut kämpfen? Ja, recht gut. Mit der Fähigkeit recht gut. Recht gut. Nein, er ist nicht rot. Ja, es ist kein klassischer Superheld. Also, gut, ich bin Mann, stark. Also stark ist seine Hauptfähigkeit. Nein, nicht, er hat viel anderes. Viel anderes? Ja, er kann Sachen schiessen. Oh ja, also er hat etwas zu schiessen, ja. Viel und Bogen? Nicht viel und Bogen, nicht. Pistole? Ein Knarre? Nein, nein. Ein Geschoss? Ein Geschoss, ja, das stimmt. Ist er aus einem anderen Universum oder außerhalb der Welt? Nein. Also er lebt in der Welt? Ja. Ist ein Mensch? Ja. Hat seine Kräfte bekommen? Ja, aber... Durch einen Unfall? Nein. Durch einen Biss? Nein. Durch... Ja, was ist das? Ja, 100% kennst du. Ja, nicht gedacht, dass du kennst, aber ich habe jetzt nicht gefunden, dass du kennst. Hat er eine natürliche Stärke? Also, nein, aber nicht. Kraft ist vom Anzug an. Ja. Iron Man. Nein! Kacke, was ist denn das? Nein, Also, es ist ein roter Typ. Und ich kenne ihn ganz sicher. 100%! Hat er einen Hammer? Sag nein! Sag's doch einfach! Der Ant-Man! Ja. Was? Ja! Klar! Jo! Ja, nein! Das soll sein! Jetzt machen wir noch so ein cooles Superman-Thumbnail. Also gut, das war's mit diesem Video. Danke vielmals an Michito und Siru für die coole Zeit und das andere Mal. Nein, wir machen einen kleinen Tanz, jetzt sind wir unscharf. Also. Be happy. In every life we have some trouble, but when you worry you make it double. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy now. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy.